Ich sag's eich, des war ein Spiel. In der 86. Minute hat er mich eigewechselt. 0:1 waren mer hinten, ich eini, Zirkel an zwei vorbei, Kopf uff, Kopfball, Tor, 1:1. Und 2 Minuten später, ich dreh mich um, viriglaufen, freiglaufen, Flanke, 2:1. Gewunne. Hey, des müsst ihr eich mal vorstellen. In der 86. Minute. 0:1 waren mer hinten und dann haben mer 2:1 gewunne. Ja. Hey, in der 86. Ja, jetzt wissen mer's schon. Tolle Geschicht. Haben mer auch noch nie gehört. Ja, na, dann verzähl ich jetzt einmal e ganz andere Geschicht. Jetzt pass Obacht. Mir gegen Hochsdorf. Der Franz schlagt an. Über alle Köpfe. Bis in den gegnerischen 16er. Ich dreh mich um, nimm den Ball volley und zack, drin. Hab ich des auch schon mal verzählt? Mindestens 18 Mal. So wie die anderen super Geschichten auch. Ah, aber die Geschicht von meine Schimmerschoner hab ich noch nie verzählt, oder? In Neukirchen. Ich meine Schimmerschoner vergessen. Wollt mich der Schiri nicht mitspielen lassen. Nein, stopp, stopp. Ich hab echt keinen Bock mehr. Jetzt so, jetzt. Ohne Schmarrn. Passt schon, danke. Ja. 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 Servus. Servus. Ach, so ein Schmarrn. Willst du halt immer wieder die gleichen Geschichten verzählen? Na, so, ja. Au weh. Jetzt mein ich, hab ich mein Geldbeutel vergessen. Schreibst du das auf? Na, verzähl halt nix mehr. Leck sie doch alle am Arsch. Ah, was machst du schon da? Ja, sag einmal, Entschuldigung, ich wohn da. Nein, ich mein, du bist doch beim Yoga. Susi ist krank, Yoga fällt aus. Und du, wo möchtest denn du hin? Ja, auch so was Ähnliches wie Yoga. Ich geh schnell zum Nachbarn auf ein Entspannungsbier. Entspannungsbier. So, so. Du hast aber zwei Flaschen in der Hand. Ja, eine für mich und eine für den Hans. Alles klar. Als ob der Hans nie ein Bier daheim hätt, gell? Ja mei, dann gib halt heut ich mal eine aus. Ja, sicher, a halbe. Wer's glaubt. Ja, du scheinst nicht. Du glaubst mir eh nie was. Ja, wir auch. Das gibt's doch nicht, ey. Was suchst du denn? Nix. Aha. Das nix. Das sind die zwei halbe, was du neben der Tür deponiert hast. Sind die auch für den Hans? Mei, auf zwei Haxen steht man halt besser. Und auf alle Viere kommt man besser wieder heim, oder? Das ist die neue Yoga-Figur. Kennst du die nicht? Verreckter Hund, mehr sag ich nicht. So, da bin ich wieder. Sorry, dass es ein bissel gedauert hat. Ah, aber jetzt trinkt er. Du, alles gut, tu dich nicht ab. Wie alt ist denn jetzt der Kleine? Der Jonas ist 8 Monate jetzt. Das ist recht stressig, gell, wenn die Frau nicht daheim ist. Alles gut. Du, wenn ich stör, dann kann ich vorher. Nein, ich bin ja froh, wenn endlich mal wieder jemand auf eine Halbe vorbeikommt. Ja, aber meinst du nicht, dass vielleicht nur mal. Nix da. Alles im Griff. Alles gut. Bist du da ganz sicher? Ganz sicher. Jetzt darf ich sagen, trinken wir erst einmal. Gut, dann trinken wir einmal. Scheiße, Scheiße, Jonas, nicht trinken! Jonas! Alles im Griff. Jawohl. Also da hast du uns ein gescheites Etablissement ausgesucht. Null Ambiente. Die Hocker haben bohrhart. Und eine Gesellschaft, dass der Sau graust. Und das Bier kriegst im Flaschel. Na, sag einmal ehrlich, gefällt's dir da herin auch? Na, na, ich sag dir jetzt einmal eins. Wir fahren sofort wieder. Du zahlst. Und ich geh dabei ins Auto naus, weil da draußen ist gemütlicher wie da herin. Mein Lieber, ey, du hast aber ein dickes Fell. Also so was, da packt nicht jeder so leicht. Mei, ich bin ja schon von klor auf ans Leiden gewohnt. Ey, strenge Eltern gehabt? Na, bin seit der vierten Klass 60er-Fan. Grüß dich. So, die Herrschaften, hat alles passt? Ein bissel zu viel vielleicht, oder? Also, ich weiß ja nicht, wie's eich geht, aber das war nicht der Neuwirt, den wir gewohnt sind, oder? Ja, das war total fad. Als wären am Koch die Gewürze ausgegangen. Und das Bier, das ist total lack. Ja, hallo? Mir haben englische Wochen. Ja, da gab es einen Vortrag vom Notar nächste Woche im Postsaal. Vom Notar? Ja, über Testament und so. Wir haben ja immer noch kein Testament geschrieben. Mir brauchen auch kein Testament. Nicht? Na, ich hab's da allweil schon gesagt. Wenn einer von uns zwei stirbt, ja, dann krieg ich das Haus. Also sag einmal, geht's noch? Was denn? Was ist denn? Ja, wegen dem Ikea-Couchtisch. Jetzt fang nicht schon wieder an. Aber. Was aber? Ja, kann man nicht vielleicht. Du hast ihn doch eh schon gekriegt. 3 Stunden lang hast mich durch die Ausstellung geschleift, an der Kasse bin ich eine halbe Stunde angestanden. Was soll ich denn nur alles machen? Aufbauen vielleicht? Mit nix zufrieden. Dass so was sein darf, ha? Was ist denn? Die Klospülung läuft ständig nach. Lass laufen. Ja, sag einmal, du bist gut. Und die ganze Wasserverschwendung, na? Das möcht ich gericht haben. Dann schaust du mal in dein Handy, ob du irgend so einen armen Teufel findest, der am Wochenende eine Klospülung repariert. Gut, machen wir. Ja? Die Klospülung im oberen Klo rinnt. Ha, sehr witzig. Das war deine Idee. Das war deine Idee. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.